Und herzlich willkommen zurück bei der Coop Season Nummer 3. Mein Gott, schon bei der Nummer 3. Wir sind bereits in Runde 2. Letztes Mal sehr gute Runde gewesen, dominanter Win rausgeholt. Kasel, du musst mich schnell drauflöpfen, was du letztes Mal gemacht hast, weil ich weiß es echt nicht mehr. Ich weiß es auch nicht, weil so weit bin ich noch nicht beim Schneiden. Fuck. Ich weiß es nicht, was ich jetzt schon gemacht habe. Aber ich kann ja hier schnell kurz überspringen und dann kann ich noch mal schnell kurz schauen. Ja, wir machen es jetzt ganz einfach. Ich bin P13 geworden. P13, also nicht schlecht. Vor allem für das, dass du jetzt leider wieder in einem, ja, ich sage jetzt in der Backmarker-Auto musst hocken. Aber sobald du ja deine Facility-Upgrades bekommst und deine 6000 Credits kannst ausgeben, hast du wahrscheinlich gerade genug Upgrades, dass du kannst im Frontfeld mitfahren. Ja, Kasel wird gerade ein bisschen gehindert von seinem eigenen Team. Das ist so, ja. Auf jeden Fall. Ressourcenpunkte, die ich ausgeben kann, Mann. Das ist richtig eklig, richtig eklig. Aber ja, ich denke, wir haben beide für diese Saison neue Ziele. Wir haben nicht schlecht gestartet. Ich hoffe mal, und wir sehen es dann auch in dem nächsten Rennen gerade, ob wir die Ziele können aufrecht erhalten. Ich würde mal sagen, wir sehen uns direkt im Qualifying. Tüdelüdelü. Let's go. Und somit welcome back zum Qualifying im Gran Premio di Portugal. Sehr erfolgreiches Training von meiner Stelle. Ich habe es genau etwa 2 Runden geschafft, wenn überhaupt. Ja, es ist aber auch nicht so tragisch, weil wir haben ein wunderschönes, komplettes Regenrennen. Ich glaube sogar, sieht man das hier echt? Es wird full wet sein. Ich glaube so, ja, full wet, ja. Also das heißt, starker Regen, ja. Starker Regen. Das heisst eigentlich, das Qualifying wird. Ja, also es ist besser, als wenn du im Regen Qualifying hast und das Rennen nachher im Trockenen. Aber du musst auch gleich mit einem Regensetup in einer trockenen Session fahren. Und das, ja, behindert halt deine Zeit immer. Also für mich nicht so tragisch. Kasel, eigentlich hast du gesagt, das Setup ist gut. Und nachher, ja, musst du noch selber sagen, wie es war gegen Ende. Also mein Setup ist gut, das ich getroffen habe. Ich bin eigentlich schon happy vom Grip her und alles. Aber die hure Delta-Zeit auf dieser Strecke, die ist irgendwie, weiß nicht, was sich da F1 überlegt hat, aber die ist echt crazy gewesen. Also ich habe auch Struggle gehabt mit der Delta-Zeit, muss ich wirklich auch sagen. Die Also ja, Tire Management und Fuel Saving gemacht. Also sind die zwei gewesen, die wir hatten, und plus noch halt Rennstrategie wie immer. Und ich bin bei Qualifying und Fuel Saving habe ich Delta nie können erreichen. Ich bin immer drüber gewesen. Hure komisch. Da muss ich Replay haben davon. What the fuck was that? Okay, ich bin P10, ich bin, glaube ich, immer noch Letzter. Ja, also ich kann fix noch schneller fahren. Es ist wirklich, das ist so eine absolute Reference Lap, aber es hat auch nur für P15 gelangt. Reference Lap auf P15. Ja. Du bist immer noch in dem Russell, kann das sein? Ja. What the fuck? Okay, ich bin immer noch 8 Zettel hinter dem Mazepin. What the fuck? Was ich aber auch geil gefunden habe, ist auch so, du hast ja können auf ein Classical Radio gehen. Und dort war wirklich noch guter Shit gewesen, aber dort drauf. Ja, das Ding war ja noch das gewesen, ich weiss noch. Ich weiss noch, wo P. Das mag mich erinnern. Aber allgemein Wow, Burnout. hast du das gerade Wie gesehen? assi, Alter. Wie assi. Da würde es so eine Penalty geben für den Russell jetzt eigentlich. Ist der Russell gewesen, glaube ich. Nein, Latifi. Ui, oh, holy. Wow, Ja gut, ich hätte eh zu wenig Benzin gehabt. It's time to see how our drivers are stacking up after yesterday's exciting qualifying session. It's Carlos Sainz in pole position and Max Verstappen lines up alongside. As we continue through the rest of the grid today, we have Hamilton, Leclerc, Sergio Perez and Norris, Zhou, Gasly, Bottas and George Russell, Ocon, Stroll, Yuki Tsunoda and Latifi, Giovinazzi, Raikkonen, Mick Schumacher and Nikita Mazepin, the Golden Boy, They'll be starting further back after an earlier grid penalty. And Shepherd. And now it's time to head down to the track. Kannst du mir jetzt mal erklären, wieso dass ich vor dir starte? Obwohl dass ich auch alle Komponenten gewechselt habe. Weil ich noch 5 Place Grid Penalties Ah, stimmt. Ja, die habe ich schon Das wieder heisst, ich habe vergessen. eine mehr. Stimmt, die habe ich schon wieder vergessen. Respektive 5 Grid mehr wahrscheinlich. Ja, sind wir mal gespannt. Alter, hast du gesehen, Sainz zwei Zehntel schneller gewesen als der Verstappen. Also Ferrari Pace ist um. Warum, ja. Ja, wäre um, ja. Ach, Ja, da gut. werden wir jetzt Viel wegen müssen wir dem nicht- Championship verlieren. Viel müssen wir, Ach. glaube ich, nicht einstellen. Oh, Ich nehme komm, den Flügel nämlich einfach auf. Sinn. Ich wollte ein bisschen mehr mit dem Heck können arbeiten. Ich tue da PSI viel mehr runter. Ich meine, Flügel habe ich 11, 11. Also so viel ich weiß im Fall, so viel ich weiß, bringt der Reifendruck nur das, wenn du je höher der Reifendruck, desto weniger Reifendings hast. Also weißt, Abrieb. Aha. Ja, nein, es bringt schon mehr Traktion. Weil wenn der Reifendruck tiefer ist, kann sich der Reifen besser auf dem Asphalt verteilen, weißt, vom Gewicht her. Deswegen. Ja, aber gut, ob das wirklich in dem Game auch so eingebaut ist. Oh mein Gott, Fetten du hast aber Shortcut recht. müssen machen. Ja, um was für einen? Hast du Penalty bekommen? Nein, Lucky, ey. Lucky. Gönnen wir uns auch noch gerade da. Lucky Kick noch raus Bastard. dort, der Stroll. Wieso, weil er hässlich aussieht, wenn er gegenüber Oh mein Gott! Ich wird da wide Push von einem Haas. Oh mein Gott. Lol, what the fuck? Der Russell vor mir ist einfach pink. Tamash Jal has joined. What the fuck? Wie kann ich so Hä, jemand was? joinen? Hä, wer ist das? Ja, der Tamash Gal, kennst du den nicht? Der ist von Ungarn. What the fuck? Ja, aber Kollege, ich bin P11, was ist los? Weiß auch nicht. Gib Gas. Ja, definitiv. Ich Kann ich sogar noch Punkte rausholen, wenn ich es nicht allzu dumm anstelle. Oh! Wow! Alter! Lebst du noch? Wow, was für ein Overhaul-Manöver! Oh mein Gott, ich werde noch berührt! Ich bin jetzt 13. Boah, aber was da für Pfützen hat, musst du schauen, bei dieser Kurve da ab ist richtig Wir fahren mit Inters, merke ich gerade. Ja. Es ist wow, Alter, wieso fährt der so langsam da Und ich gegangen? muss sagen, boah, ich sehe es gerade, ja. Ah, der geht in die Pits. Der Hä, Damage. hat der... Von was echt? Nicht durch mich. Bist du sicher? Nein, wirklich nicht sicher. Keine Ahnung. Oh, das Stroll schießt mich ab! Nein. Boah, das ist aber Alter! Der Stroll hat mich abgeschossen! Alter, ich bin rechts gewesen und er ist links gewesen und ich habe links übergegangen und der sich hat nicht zurückgesteckt. Das ist einfach eiskalt Diplo, hat mich abgedrängt. Not the zone. Oh wow, No das gibt ein VSC. Ist jetzt rein? Wahrscheinlich schon, oder? Ja. Jetzt bin ich mal gespannt, ob du vorkommst bis zum Sainz. Nein, bis zum Sainz. Wo ist er? Immer noch P1, denke ich, oder? Ja, immer P1. Ja. Und der Hamilton Zweite. And it's go, go, go! Shepherd down the inside! Haben wir doch gerade zwei da? Merci für einfach stur in Linie fahren. Ja, aber Alter, Ja, das, stur reinfahren, wenn du auf dem Curb Nein, anschreibst sorry. und- Ja, also. Ich habe auf den Curb müssen Mein wegen ihm, ja. Gott, ey. Und keinen Platz Jetzt mal der gelassen. FI-Regel, Kollege, Mann. Oh mein Als Gott. ob er müsste Platz machen, wie du reingeschossen bist. Ja, Kollege, es Hast du ist schon lange KI. Es ist KI, Mann. Nein, ich krieg auch jetzt Kotzen über. Das ist so wie das ist ein Paradebeispiel, wie so Dings gsi. Tsunoda! Ja, okay, das ist aber wirklich auch ein hure schwacher Moment gewesen. Ja, gut. Weil ich muss Das ist ein früher Alpha Tauri. bremsen, Mann. Das ist ja schlimm. Nicht mich wunder, wie du performst, wenn du vorne mit Dings mitfahrst, dann mit Red Bull und so. Da komme ich gar nicht führen. Ja, sieht das so aus momentan. Ja, ich fahre aber auch nicht gerade sauber genug. Ah, viel zu nicht genug. Oder rein tun. Und zwar, wenn ich jetzt da das drücke. He does not fox smash my door. Tell him that. He do not fuck smash my door. He does not fuck smash my door. Ich habe das Soundboard auf dem Stream Deck noch drauf. Perfekt, perfekt. Das Ding habe ich auch drauf. Gene. Fourth and 15. Fourth and 15. We would have looked like rockstars, but now we look like a bunch of fucking wankers. Wer ist eigentlich da in der DR? Da? Ja. Ah, das ist ja der Pierre Gasly! Gasly! Kannst schon gleich einfügen. Das habe ich auch. Geil. Ist aber nur die wichtigen Sachen drauf. Aber ich muss sagen, der Bottas hat. Oh mein Gott, warte mal, der Bottas hat Huren abgerissen vom Feld vorne dran. Ja. Der ist. Oh mein Gott, 5 Sekunden ist der noch hinter dem Norris. Also, Also der Bottas Also, muss ich schon können Bottas holen. könntest du holen, aber Lando wird Das unrealistisch. ist ja, absolut. Holy shit, hey. Boah, Oh, jetzt aber verdammte Pace. Es Aber ist jetzt, bist du sind wir verdammt Reifen durch? Nein, es sind nur 10% hinten. Du machst einen Fahrfehler in dem Fall. Hey, anders dir? Du gewinnst immer so ein paar, also es ist nicht viel, ein paar Hundertstel, aber es langt, dass der Gasly dich gar nicht einholen kann dort. Aber wenn du Fehler in der Corner machst, ist das natürlich schon kritisch. Hä? Aber, oh mein Gott! Fucking hell. Oh, ja, jetzt ist er da. Das Auto ist unsteuerbar, du glaubst es gar nicht. Okay, gap ahead is 2.5 seconds. Gut, bremsen wir halt ab jetzt so früh. Gut. War richtig anständig gewesen. Jetzt ist der Gasly beschäftigt mit dem Guan Yu Zhou. I like that. Du hast ja so, dich so Tactics. verbremst gehabt oder so geschleudert gehabt, dort, dass der Gasly Dass eben er auch auch müssen abbremst hat bremsen, ja. und der Guan Yu Zhou ist hinten dran und jetzt ist er in automatische Defensive gegangen. Alter, wow. Jetzt kann ich dich gar nicht mehr Full Speed durch. Und dann wieder anders dir. Aber so heavy rain will be staying with us. Wo heavy rain? Oh no! This is your final Nein. lap. Final lap of the Da race. passiert's doch noch! Der Jeff hat dich abgelenkt. He? Ja, wirklich. Und out of points. Bitter in der letzten Runde. Da wird ein geiler Titel werden. Fick dich. Out of points. Da ist noch Pits. Also der Russell hat einen Punkt geholt. The fuck. Alter, Mann. Die huren Regenrennen, die sind wirklich unfair. Ja gut, das wäre es auf jeden Fall gewesen, wieder mit dieser Folge von F1 2021 in der Coop Season, das nächste Rennen in Kanada. Und ja, mal schauen, ob es dort noch regnen oder nicht. Wir hoffen es jetzt einmal nicht. Bitte nicht, ich habe es echt gesehen mit dem Regen. Das hätte ich schon so viel versaut. Es ist so fake, weil wir es vorher schon probiert haben und ich es einfach versaut habe, aber egal. Das ist verdammt komisch. Aber das lassen wir jetzt drin. Ja, wie gesagt, das wäre es gewesen. Merci vielmals, dass ihr zugeschaut habt. Falls euch das Video gefallen hat, würden wir uns natürlich immer über eine Bewertung freuen. Sowie auch über ein Abo, wenn ihr es noch nicht gemacht habt. Und wenn ihr würdet das Video teilen. Und sonst sehen wir uns einfach in der nächsten Folge wieder. Und bis dahin wünschen wir euch ein ganz schönes Tag. Macht's gut und ciao! Howdy ho.